Ah, da unne isch der Scheiß. What the fuck? Das leckt wie die Sau hier. Nein, jetzt ist grad besser, keine Ahnung. Ja, jetzt haben wir kurz das Holz da innen. Also mal für Craft, also craften. Und dann können wir es grad brauchen. Und Weizenfarm sieht auch gut aus. Voll. Können wir auch bald wieder mal. Und ja, eben mit den Hunden und so. Alle Hunde können natürlich weg. Das ist ja logisch. Stone, perfekt. Alles, Mann, alles. So, müssen wir grad essen. Ja, da. Ham, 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 okay. What the hell? 40? Ja, das ist Zellenholz. What the hell? What the fuck? Okay. Genug geflucht habe ich. Wo ist denn andere Stein hin? Oh, den ich da rein da. Ach, komm, Dennis, was soll da? Da habe ich sie nicht da, genau. Okay, jetzt wie ich sage, ich würde mal sagen, blablabla. Wir fangen da mal mit der Decke an. Ach, Decke, was rede ich für einen Scheiß, Mann? In meiner Wand, genau. Oh nein, das ist schlecht. Na, fuck. Egal. Mit dieser scheiß Kiste geht's eben nicht gut. Es sollte aber eher schon gehen. Ja, und es geht auch. Sehr schön. Und es hat doch etwas, Mann. Es hat doch etwas Schönes dran. Aber wirklich. Ah, Mann. Ah, das ist wirklich schön. Es ist echt schön gekommen. Dennis, ich habe mal etwas Schönes gemacht. Ah, weil, oh. Ich flippe aus. Nein, nein, selbst schon nicht. So. What? Was soll die Scheiße, Mann? Ja, ich glaub, das ist jetzt schnell umgewechselt zu Ding gegangen, weil er den Mod haben. Auch so Switch Mod habe ich eigentlich gar nicht mehr. Egal, das ist nicht der Mod, glaub. Das ist jetzt ein bisschen fail gewesen, das ist jetzt mies gewesen. Habe ich eigentlich gar nicht wollen. Ja, man, es ist halt nun passiert. Nein, nein, nein. Ach komm, geht's nicht ein bisschen schneller, Mann. So. Perfekt. Ja, das scheint gut aus. Das sieht gut aus. Dann da. Gefällt. Und wow, der letzte nochmal. So. Also, ja, Holzbru hätten wir gerne. Für da noch, hä? Perfekt. Sehr schön. Stimmt das? Okay, das stimmt, ja, das stimmt, okay. Ja, das hat doch viel mehr Style schon. Ja, echt, echt, echt. Okay. Wir können einfach mit der Tafel nehmen. Ja, so. Und so. Also, da ist... Was haben wir da gesagt? Erde, genau. Also, und es regnet's. Sehr schön. Erde. Erde. Und da ist Holz. Fauaba wieder mal. Ha? Also, Erde ist so. Da ist... Ah, da ist Erde! Mann. Was ist denn da oben gewesen, Mann? Ah ja, genau. Da hab ich, glaub, abgemacht. Sand, nein. Das hab ich so oben ab. Genau. Holzsachen. Ja, voll. Holzsachen. Oh. Holzsachen schiebe ich jetzt mal zusammen. Wo ich vorhin nicht gemacht habe. Keine Ahnung. Da, jetzt ist Erde da. Erde. Da ist Ei, also, nein. Erze, genau. Blackout. Pflastersteine. Ah, jetzt habe ich wieder vergessen, Mann. Oh, so. So. Und das Steine. Genau, ja. Oh, wir haben gar keine mehr. Haben wir gar keine mehr? Okay. Ja, dann haben wir keine mehr. Oh, wow. Haben wir ja, Holz haben wir nicht zu wenig, auf gar keinen Fall. Okay. Dann ist da Sand, glaub ich. Ja, da unten ist Sand gsi. Genau. Ach Mann. Sand. Sand. Aber. Und Glasufer. Perfekt. Und wir haben glaub da noch gehabt. Ich bin noch, denk mir, ist noch nicht alles gewesen. Und was haben wir da abgemacht? Ah, das ist mit meiner kurz Kiste. So. Ach, wieso habe ich jetzt sicher zwei gemacht? Egal. Meist allemal auf andere Art und Weise. Okay, so. Okay, dann schieben wir da dran, glaub. Steinsachen. Also habe ich schon wieder verkehrt drum gemacht. Ich hasse, Mann. Ich hasse mich, Mann. Das muss perfekt sein. Steine. So. Jetzt, Mann. Und da Pflastersteine. Oh, jetzt schiebe ich es noch falsch rein, mal. Pflastersteine. So, Pflastersteine gegen aber. Okay, da sind Steinsachen. Ah, Mann, ich kann ihm schreiben. Steinsachen gegen Uwe. Und was machen wir da? Kies, sagen wir Kies. Ja. Kies gegen aber eben das Gleiche. Haben wir Steinsachen? Ne. Aber Stone haben wir. Sand hätten wir auch. Aber nicht, ja, 20 Brenne. Was können wir noch rein tun da? Was haben wir da noch Schönes? Holz hätte jetzt noch, Cobblestone auch noch. Holzsachen auch. Können wir grad das da rein tun. Holz brauchen wir eigentlich. Ah, den brauchen wir gar nicht mehr. Da können wir. Ah, nein, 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 falsch, falsch. Der braucht so viel brauchen wir auch nicht da. Ja, der Cobblestone. Okay, dann wären wir fast blank, ha? Ja. Blank, sehr schön. Ja, sind wir fast blank. Ah, oh, es ist Nacht. Und es regnet, sehr schön. Steinsachen sind da, Holzsachen sind da. Holzsachen, Steinsachen. Gola, Gies. Okay. Und dann wir auch kurz unten rein. Sehr schön. Und ich höre eine Spinne. Eine Spinne. Ist eine Spinne. So, und so. Sortieren. Kies ist da unten, genau. Cola, da wär's denn da. Okay, nein, das ist viel gewesen. Okay, so. Steinsachen wären da. Wir haben sogar noch mehr Kies. Das ist doch schön. Hm? Gehen wir wieder auf. Okay, oh Mann, nein, noch nicht. Nicht Treppe, fehlen noch. Treppe. Okay, wir sagen, wir gehen schlafen, wenn wir können. Ich glaube, wir haben da Spinnen in der Nähe. Ja, an richtig. Alter. Ich will da nicht in Ohnmacht fliegen. In Ohnmacht fliegen. Ah, da unten ist der Scheiß. What the fuck? Okay, jetzt habe ich Angst gekriegt. Weil ich einfach geflogen bin, weil es geleckt hat. Ja, jetzt schlafen wir schnell. Schlafen, schlafen, schlafen. Wir müssen schlafen. So, Ah, wir haben jetzt Ding gekriegt. Grad Fader. Oh, jetzt machen wir noch mehr Kisten. Ist ja logisch. Und dann natürlich noch mehr Ding. Tafeln. Machen wir gerade ein paar, dass wir mal Vorrat haben. Wenn wir keinen Platz haben. So. Und so. Der Ofen können wir gerade Fleisch raus. Oh, in Kohle vergessen. Ach, bin ich blöd. So. Also da habe ich vorgenommen, Natursachen. Ja, ich muss nur noch richtig schreiben. Natursachen gegen Ufer. Und da unten sagen wir Monstersachen. Monstersachen. Perfekt. Monstersachen. Und auch wenn ihr es jetzt nicht gut findet, ja, Avira. Jetzt brauchen wir ihn nicht. Aber ja, wir brauchen die eigentlich schon, aber jetzt nicht. Ja, eben, wenn ihr nicht einverstanden sind mit der Beschriftung, schreibt einen Kommentar, ich werde es dann, glaub, ändern, wenn ihr schreibt, was nicht gut ist. Und ja, Monstersachen, Keys, Monstersachen können wir gerne reinlassen. Also Natur ist alles das da. Ja, das wäre alle Natur schon gewesen, glaub. Das wäre es, glaub, echt schon gewesen. Backpack. Genau, haben wir da wieder ein bisschen. Sehr schön. Natursachen, haben wir noch mehr Natursachen? Ja, da. Ah, da brauchen wir auch. Okay. Einmal. Ja, brauchen wir da. Sama. Ja, ich glaub schon. Manche Sachen sind da drin. Ah, Natur, das ist auch Ding. Natur, Pilz ist auch Natur, glaub ich. Ja, scheint so aus, ja. Ja, Klee, ich auch. Okay, Klee auch noch. Aber jetzt nicht mehr, jetzt nicht mehr. Ja, stimmt. Nein, Klee ist auch nicht bei den, nein. Manche Sachen sind... Wo sind manche Sachen? Ich habe manche Sachen mehr drin. Ne, habe ich nicht mehr. Sehr schön. Und jetzt gibt's denn da noch einen. Und der heißt... Oh, okay. Das ist wieder mal ein Fail gewesen. Und der heißt genau... Oben dran ist... Nicht und unten dran ist... Tierdrops, Tiersachen. Ja, Tiersachen geht schon. Okay, Tiersachen sind das da, das da, das da. Nein, das ist Monster. Das ist Monster. Habe ich noch mehr? Knochen, ja. Knochen nehme ich, lasse ich auch da. Da oben hat's, glaub ich, noch mehr Sachen, genau. Das sind Brötchen, tun wir das da. Wieder, Alter, mehr Fleisch irgendwie. So, alles ist echt ein Arsch nicht von dem. Okay, doch, das ist auch Natur. Knochenmehl können wir bei den Monster rein tun. Das zählt, glaub ich, schon. Ja, das zählt. Tiersachen. An der Natur ist das da. Und ich würde sagen, jetzt haben wir alles, Mann. Oder Items könnten wir noch. Tiersachen. Oder nein. Machen wir Kies, glaub ich, nicht da. Ne, dann machen wir da nicht Werkzeuge. Da machen wir Werkzeuge. Machen wir Werkzeuge da. Werkzeuge. Ne, Werkzeuger. Werkzeuge. So, da la.